Hallo und herzlich willkommen an alle Zugeschalteten überall auf der Welt. Ich heiße Natalia Schumerus und ich freue mich sehr, heute live aus Israel durch diese besondere Veranstaltung führen zu dürfen. Heute Abend wäre ohne unsere außerordentlichen Partner nicht möglich gewesen, denen unser besonderer Dank gilt. Vielen herzlichen Dank an Sefaria, das Rabbinerseminar zu Berlin, den Zentralrat der Juden in Deutschland, Hillel Deutschland, die Genesis Philanthropy Group, Tal Schächter für die technische Unterstützung
und die vielen, vielen anderen UnterstützerInnen. In den 1890er Jahren begann Lazarus Goldschmidt seligen Andenkens, den babylonischen Talmud ins Deutsche zu übersetzen. Er stellte diese Arbeit 1935 fertig. Es war die erste vollständige Übersetzung des Talmud. Heute, als Teil unseres Festival of Resilience, zelebrieren wir auch die Widerstandsfähigkeit dieses Textes und dieser Übersetzung. Zum ersten Mal gibt es eine vollständige Übersetzung des Talmud auf einer anderen Sprache als Englisch auf sefaria.org. Wahrlich eine ganz besondere Premiere. Dieser Tag stellt einen Meilenstein für das Talmud-Studium und darüber hinaus das Studium unserer Tradition auf Deutsch und im ganzen deutschsprachigen Raum dar. Heute Abend feiern wir deshalb mit unseren Partnern, mit Ihnen und euch, den Zuschauenden, und natürlich mit unserem liebsten rabbinischen Werk, dem Talmud. Und so viel sei verraten, es wäre natürlich keine wirkliche Feier, wenn es nicht auch gemeinsames Lernen gäbe. Der Talmud, auch bekannt als ein Teil der mündlichen Torah, ist eine Sammlung von jüdischem Recht, Tradition, Diskussion, vor allem Diskussion, und Weisheiten aus dem 2. bis 7. Jahrhundert säkularer Zeitrechnung, wobei viele seiner Geschichten sogar noch älter sind. Er ist in vielerlei Hinsicht das Herzblut unseres Volkes und Grundlage des rabbinischen Judentums. Er ist zugleich ein komplexes Werk, das beim Öffnen der ersten Seite schon davon ausgeht, man habe jede folgende Seite bereits gelesen und verstanden. In den letzten Jahren war an vielen Orten der Welt ein großes Wiederentdecken des Talmud und eine Zunahme des Talmudstudiums zu beobachten. Besonders populär ist etwa das Studium des Daf Yomi, das Lernen einer Talmudseite am Tag, wobei man in gerade mal 7 Jahren durch den ganzen Talmud kommt. Auch bei uns in Deutschland wird das Talmudstudium immer beliebter. Mit zahlreichen Shiurim, Kursen, Kollels und rabbinischen Seminaren, die sich dem intensiven Talmudstudium verschrieben haben. Deshalb ist es uns eine ganz besondere Ehre, dass Sheila Erbaum, Referentin für Kultus, Familie und Bildung beim Zentralrat der Juden in Deutschland, unseren Abend mit einem Beitrag eröffnen wird. Die Bedeutung des Zentralrats der Juden für das jüdische Leben in Deutschland, im Großen wie im Kleinen, kann gar nicht überschätzt werden. Er ist in vielerlei Hinsicht ein Fundament, auf dem wir stehen. Und auch deshalb sind wir unheimlich dankbar für seine Unterstützung bei der Umsetzung dieses Projekts. Sehr geehrter Herr Rabbiner Itkin, sehr geehrter Herr Septimus, liebe Sarah, liebe Rebecca, lieber Jeremy, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer. Suchte man bisher nach digitalen Ausgaben des Talmud, stieß man entweder auf gefälschte Talmud-Zitate, antisemitisch motivierte, oder auf hebräische oder englischsprachige Ausgaben. Wollte man aber eine deutsche Übersetzung, so musste man auf altbewährte Weise auf ein Buch zurückgreifen. Das Buch, oder vielmehr die Bücher, waren vor allem die 12-bändige Ausgabe des babylonischen Talmuds von Lazarus Goldschmidt. Ähnlich ging es den interessierten Leserinnen und Lesern mit deutschsprachigen Ausgaben des Tanach. Die am leichtesten auffindbaren Ausgaben des Tanach im Internet sind christliche Übersetzungen. Den Tanach oder den Talmud auf Hebräisch bzw. Aramäisch und gleichzeitig mit deutscher Übersetzung zu finden, glich eher der berühmten Suche nach der Stecknadel im Heuhaufen. Diese Suche hat nun ein Ende. Dank der Initiative von Rabbiner Mendel Itkin wird die deutschsprachige Talmud-Ausgabe von Lazarus Goldschmidt künftig online verfügbar sein, und zwar auf der Seite sefaria.org. Sefaria ist ein großer Schatz, oder wie es sich selbst nennt, The Living Library of Jewish Texts Online. In der Tat ist es eine lebendige Bibliothek. Sefaria bietet die Möglichkeit, unsere jüdischen Quellen online zu lesen. Während es schon außerordentlich hilfreich ist, online Tanach, Talmud, Midrashim und vieles mehr auf Englisch zu lesen, ist es umso erfreulicher, dass der Talmud nun auf Deutsch viel lesbar sein wird. Aber die lebendige Bibliothek Sefaria ist noch viel mehr. Man kann nach Themen suchen und sich entsprechende Quellen anzeigen lassen, um sich einem Thema aus den Quellen heraus zu nähern. In den verschiedenen Kontexten, in denen ich im Zentralrat der Juden tätig bin, sei es bei den Familienprogrammen Mishpacha oder PJ Library
oder bei der Erstellung und Bearbeitung von Lehrmaterialien für den jüdischen Religionsunterricht war mir Sefaria immer geläufig und eine große Hilfe. Allerdings hatte ich für die deutsche Übersetzung auch immer die Goldschmidt-Übersetzung im Büro zur Hand. Dass nun die deutsche Übersetzung online zur Verfügung stehen wird, wird aber nicht nur mir die Arbeit erleichtern. Die jüdischen Religionslehrkräfte in Deutschland haben nun die Möglichkeit, direkt auf Original und Übersetzung zuzugreifen. Sie können nun einfacher ihre Unterrichtsstunden vorbereiten und mit ihren Schülerinnen und Schülern den Talmud studieren. Und auch jenseits professioneller Lernstrukturen sinkt mit der einfachen Zugänglichkeit der deutschen Übersetzung die Schwelle, sich mit dem Talmud zu beschäftigen. Ob in privaten oder von der jüdischen Gemeinde organisierten Shiurim wird es einfacher, sich den Schriften zu widmen und zu lernen. Der erleichterte Zugang zur deutschsprachigen Talmud-Ausgabe wird es nicht nur Antisemiten erschweren, gefälschte Zitate in Umlauf zu bringen, unter dem Vorwand, der Talmud sei der Öffentlichkeit verborgen. Jeder Jüdin und jedem Juden in Deutschland bietet sich die Möglichkeit, sich auf ganz einfache Weise mit dem Talmud zu beschäftigen. Ich bin davon überzeugt, dass dies Auswirkungen auf die jüdische Bildungslandschaft in Deutschland haben wird und auf unsere jüdische Zukunft. Denn die Kenntnis unserer Lehre, dieses Kerns des Judentums, garantiert uns unser jüdisches Überleben. Nochmals vielen Dank an alle Beteiligte für ihr Engagement. Vielen, vielen Dank, Sheila Erlbaum und dem ganzen Zentralrat. Dieses Projekt wäre ohne unseren vielen Partnern nicht umsetzbar gewesen. Dazu gehört insbesondere und ganz wesentlich das Rabbinerseminar zu Berlin. Das Rabbinerseminar zu Berlin, das wiedereröffnete Hildesheimersche Rabbinerseminar von Rabbiner Israel Hildesheimer seligen Andenkens, hat eine bewegte Geschichte und Selbstgeschichte geschrieben. Heute ist es zusammen mit der Goldschmidt-Übersetzung wesentlich dabei, die Arbeit der 1930er Jahre fortzusetzen und den Talmud einer größeren Gruppe zugänglich zu machen. Wir danken dem Rabbinerseminar sehr, sehr herzlich und in diesem Sinne freuen wir uns jetzt unheimlich auf die Worte von Sarah Serebrinski, stellvertretend für das Rabbinerseminar zu Berlin. Ich möchte mich im Namen des Rabbinerseminars ganz herzlich bei allen Beteiligten bedanken. Wir sind auch sehr froh darüber, dass wir dabei sein konnten, dass wir dieses Projekt mit unterstützen konnten. Sefaria ist eine einzigartige Webseite, die es Menschen weltweit ermöglicht, Zugang zu Quellen des Talmuds, der Torah und anderen Kommentaren zu haben. Doch nun ist diese Seite der Talmud auch auf Deutsch digital verfügbar und damit eröffnet sich eine ganz neue Möglichkeit für alle deutschsprachigen Menschen hier in Deutschland und in den anderen deutschsprachigen Ländern. Für uns als Rabbinerseminar ist es eine ganz tolle Ergänzung, es ist eine bedeutende Entwicklung, denn natürlich ist unser Ziel mit den Rabbinern, die wir ausbilden, in die Gemeinden zu gehen, dass diese Rabbiner dort wirken und das Judentum erlebbarer machen, es verständlich machen und den Menschen näher bringen. Und dabei geht es natürlich vor allem um die, die schon in den Gemeinden sind und die danach suchen. Doch nun, mit dieser Webseite sind auch viele Menschen, die sonst eben keinen Zugang haben zu Gemeinden oder nicht gerne hingehen. Auch diese Menschen haben die Möglichkeit, diese einzigartigen Quellen nachzulesen, ganz direkt im Internet, zu Hause zu lesen und zu lernen. Und das ist wirklich eine ganz einzigartige Entwicklung. Und wir hoffen, dass sich das auch weiterentwickeln wird und dass es auch weitere Möglichkeiten geben wird, Sefaria oder also über Sefaria diese Inhalte zu erweitern, an die Menschen zu bringen, weiter zu vermitteln. Und natürlich werden wir das auch mit unseren Rabbinerstudenten und mit den aktiven Rabbinern besprechen und gucken, wie jetzt diese neuen Informationen genutzt werden können. Ja, also vielen, vielen Dank nochmal für alles und wir hoffen auf
weitere Entwicklungen und auf eine auch weiterhin zukünftige Kooperation. Herzlichen Dank, Sarah. Vielen herzlichen Dank, Sarah Serebinski. Nicht wegzudenken ist heute Abend Sepharia, ohne deren Unterstützung all dies unmöglich wäre. Sepharia.org ist eine gemeinnützige Organisation, die es sich zum Ziel gemacht hat, das jüdische Lernen der Zukunft offen und zugänglich zu gestalten. Sie bieten eine kostenfrei, öffentlich zugängliche Bibliothek jüdischer Texte auf Hebräisch und in anderen Sprachen und zeigen dabei immer wieder ihre internen Bezüge auf und zueinander auf. Mit diesen digitalen Texten gibt es neue Möglichkeiten des Lernens im Internet und über Apps auf Tablets und Smartphones. So können mehr und mehr Juden, Jüdinnen in den Schätzen und Texten unserer Tradition versinken und ihre Schönheit und Tiefe selbst erleben. Sepharia ermöglicht Zugang, Infrastruktur, Bildung und Austausch rund um jüdische Texte. Indem Sepharia der Goldschmidt-Übersetzung ein Zuhause im Internet bietet, sorgt es nicht nur dafür, dass es auf einer sicheren, öffentlichen, geschützten Internetseite liegt, sondern auch dafür, dass es eine nie dagewesene Anzahl an Lernenden erreichen kann. Wir sind sehr, sehr dankbar, dass Sepharia CEO Daniel Septimus nun einige Worte an uns richten wird. Hey everyone, my name is Daniel Septimus. I'm the CEO of Sepharia, and I'm thrilled to be able to celebrate this event with you all the way from Brooklyn. The publication of Lazarus Goldschmidt's historic German translation of the Talmud on Sepharia is incredibly exciting for us. Our work at Sepharia is inspired by the idea that Torah is the inheritance of the entire Jewish people, and that amazing things happen when people of all different backgrounds engage with our texts. For people to engage with Jewish texts, they have to be accessible, of course, and translation provides access like nothing else. And the essential role of the Talmud in the Jewish conversation and on Sepharia specifically makes this translation uniquely important. While working on this project, I became fascinated with the translator, Professor Goldschmidt, and I encourage all of you to read up on him. His journey from Slobodka to Berlin, the incredible range of scholarship, and this historic work, the first complete translation of the Talmud ever, and the first completed by a single human. An incredible, incredible work, but one only completed in 1935, just on the eve of German Jewish destruction. But more than that, I've become fascinated and inspired by you working on this project, today's remarkable German Jewish community. Sepharia calls itself a living library because it's dynamic. It's meant to serve a diverse and evolving community of learners today. So the opportunity to work with German students and scholars to produce a digital version of the Goldschmidt Talmud that will help support the incredible reflowering of Torah learning in Germany is just profoundly meaningful to us at Sepharia. So I want to thank everyone who helped this effort and this event, the folks at Talmud.de who we've been in touch with for years, who have been helping us to make Jewish text more accessible, the Rothschild Foundation that helped make this work possible, the Rabbiner Seminar zu Berlin, the Central Council of Jews in Germany, Hillel Deutschland, and the wonderful Jeremy Borovitz. And of course, the biggest thanks goes to Igor Itkin and his incredible team who inspired this project, helped us complete it in record time, and just were incredible partners in bringing this to fruition. Mazal Tov, we're so excited to be a part of this. Thank you. Thank you so, so much, Daniel. Wie von Daniel schon erwähnt, war Lazarus Goldschmidt eine ganz und gar faszinierende Person. Doch dazu später mehr. Seine über fast 40 Jahre hinweg erarbeitete Übersetzung des babylonischen Talmud ist bis heute maßgeblich für uns. Dass wir nun alle bei Sepharia in sie eintauchen können, ist vor allem einem Menschen zu verdanken, Igor Mendel Etkin,
der gerade seine Abschlussprüfung bestanden hat und in Bälde, Bezrat Hashem, vom Rabbinerseminar zu Berlin zum Rabbiner ordiniert werden soll. Fastrabbiner Mendel Itkin war einer der ersten, die bemerkten, dass die Goldschmidt-Übersetzung bald gemeinfrei werden würde und allen zugänglich gemacht werden sollte. Und es ist seiner Übersetzung, seiner Überzeugung und seinem nachhaltigen Einsatz zu verdanken, dass diese Vision nun Realität geworden ist. Wir freuen uns jetzt sehr darauf, mehr von ihm über Lazarus Goldschmidt zu lernen, dessen Übersetzung wir heute feiern. Guten Abend an alle, vielen Dank. Ich werde ein paar Daten zur Goldschmidts Biografie erwähnen. Wenn ihr auf eine detaillierte Autobiografie gespannt seid, dann könnt ihr auf talmud.de gehen. Ich habe dort Goldschmidts Autobiografie veröffentlicht. Goldschmidt ist 1871 in Litauen geboren, damals Russisches Reich. Er studierte in Slobodka, einer der berühmtesten Yeshivot der Welt. Ab seinem 18. Lebensjahr ging er nach Berlin. Goldschmidt sagt nicht, warum er das gemacht hat, aber andere denken, dass für ihn die Yeshiva zu klein war. Er wollte weiter. In Berlin studierte er an der Berliner Universität, heute die Humboldt-Universität. Er studierte orientalische Sprachen und wurde schnell zu einem Experten für die äthiopische Sprache oder für die äthiopischen Sprachen. Und er hat vieles publiziert, zum Beispiel das Buch Enoch, Sefer Yetzirah, die Übersetzung des Korans und auch die Übersetzung der Bibel. Und ursprünglich wollte Goldschmidt gar nicht den Talmud übersetzen. Er wollte nach Äthiopien reisen und dort weiter die äthiopischen Sprachen studieren, die äthiopische Literatur studieren. Jedoch brach der äthiopisch-italienische Krieg aus, was ihm seine Reise verhinderte. Als er in Leipzig sich befand, gab es sehr viel Antisemitismus in der deutschen Presse. Und die Antisemiten haben gefälschte Talmud-Zitate benutzt, um gegen die Juden zu hetzen. Und zu dieser Zeit hat die Vermieterin von Goldschmidt, die war christlich, die ist zu ihm gekommen und gesagt, warum übersetzt du nicht den Talmud auf Deutsch? Und das fand er eine gute Idee. Und dann hat er sich an die Arbeit gemacht. Er hat geschafft, 2 Ausgaben herauszugeben. Bevor die erste fertig war, hat er mit der zweiten angefangen und schloss die erste 1935 ab und die zweite 1936. Als der erste Band herauskam, wurde er sehr stark kritisiert, zum Beispiel von dem Direktor des Rabbinerseminars, Rabbiner David Zvi Hoffmann, der selber ein großer Experte für den Talmud war und eine sehr angesehene Autorität. Und David Hoffmann kritisierte Goldschmidts Arbeit, dass er dieses oder jenes nicht gut übersetzt hat, dass er hier das falsch verstanden hat, dass er falsche Manuskripte benutzt hat. Und dann brach ein Streit in der Öffentlichkeit aus. Goldschmidt führte diesen Streit sehr polemisch, sehr persönlich und für einen Wissenschaftler eigentlich nicht angemessen. Und dann fragt man sich, warum beteiligt sich heute das Rabbinerseminar an diesem Projekt, den Goldschmidt-Talmud herauszubringen, wenn es doch schon damals so einen Streit gab. Und was viele nicht wissen, in der Autobiografie beschreibt Goldschmidt, er bringt viele Briefe, die er zubekommen hat, zu seinem 60. Geburtstag. Und ein Brief ist von Meir Hildesheimer, das war damals der Sohn des Israel Hildesheimers, das ist der das Rabbinerseminar gegründet hat. Und er hat einen sehr anerkennenden Brief geschrieben, den ich hier zum Teil vorlesen will. Und er sagt, mit einem bedeutenden Teil ihres Lebens haben sie sich der Pflege der Weisheit Israels verschrieben und insbesondere auf dem Gebiet der talmudischen Forschung haben sie große Leistungen erbracht. Ihre Übersetzung des Talmuds, die dieses gewaltige Werk erstmals in eine Fremdsprache gebracht hat, hat ihren rechtmäßigen Platz in der Weltliteratur eingenommen. Und dank ihr haben sie sich einen festen Platz und Ehre in der Welt der Wissenschaft des Judentums gesichert. Mögen sie ihr Werk und auch in den nächsten Jahrzehnten unermüdlich zu ihrem Wohle fortsetzen. Und warum hat Meir Hildesheimer so einen anerkennenden Brief geschrieben? Und die Antwort ist ganz einfach. Goldschmidt schreibt, dass er, als er diese öffentliche Debatte hatte mit David Zvi Hoffmann, dass er sich an einer
Phase des Sturm und Drangs befand, dass er vieles nicht akzeptieren wollte, weil er noch sehr jung war, so gesagt. Aber später in seiner zweiten Ausgabe, die von 1929 bis 1936 erschienen ist, die wir auch benutzt haben für die Digitalisierung für Sefaria, in dieser Ausgabe hat er alle Änderungen, die David Hoffmann gesagt hat, was er falsch gemacht hat, die hat er alle übernommen und verändert. Er hat das akzeptiert, dass er nicht recht hatte und hat sich dann mit dem Rabbinerseminar wieder angefreundet. Und da wir heute den Tag der Wiedervereinigung Deutschlands feiern, ist es wie auch eine Art Wiedervereinigung zwischen dem Rabbinerseminar und Goldschmidt. Vielen Dank. Wow, das ist wirklich wahnsinnig spannend. Was für ein faszinierender Mensch. Vielen, vielen Dank. Und ich bin mir sicher, dass die ein oder anderen heute nach dieser Veranstaltung noch mehr über Lazarus Goldschmidt lernen wollen. Ich kann es jedenfalls nur empfehlen. Obgleich die Übersetzung selbst mittlerweile gemeinfrei war, das heißt kein Urheberrecht mehr daran bestand, musste sie dennoch in mühevoller Kleinstarbeit gescannt, digitalisiert und segmentiert, also in ihre einzelnen Bestandteile aufgeteilt werden, um so an die Aufteilung angepasst zu werden, die es bei Sefaria bereits gab, damit man sie überhaupt richtig aufrufen konnte. Eine wahre Mammutaufgabe. Aber eine Gruppe engagierter Freiwilliger, angeführt von Mendel Itkin, ließ sich nicht davon abhalten, nahm diese Aufgabe an und löste sie bravourös. Sie ging auf diese Weise durch den ganzen Talmud in nur wenigen Monaten. Eine dieser Freiwilligen wird uns nun mehr hierüber erzählen und auch darüber, was ihr die Goldschmidt-Übersetzung bei Sefaria persönlich bedeutet. Es ist mir eine Ehre, Hadassah Wendel vorzustellen. Sie ist Lehrerin für Englisch, Deutsch und Geschichte und studiert an der London School of Jewish Studies. Sie lebte in Wien und wohnt nun in London. Galinai ve'avita niflaot mitoratecha. Öffne meine Augen, dass ich das Wunderbare deiner Lehre sehe. Steht in den Ex Libri von Lazarus Goldschmidt. In den letzten Monaten war ich in der Digitalisierung seiner deutschsprachigen Übersetzung des babylonischen Talmuds involviert. Dieser Vers aus den Psalmen ist mir oft durch den Kopf gegangen, als ich Traktate editiert habe. Goldschmidts seminale Übersetzung ist die erste vollständige Übersetzung des babylonischen Talmuds in eine andere Sprache überhaupt. Sie war lange Zeit nur schwer zugänglich. In der Nachkriegszeit nach der Shoah fand sie nicht die breite Leserinnenschaft, die sich Goldschmidt ursprünglich vorgestellt hatte. Lazarus Goldschmidt wollte mit seiner Übersetzung zentrale Texte der jüdischen Tradition für deutschsprachige Juden und Jüdinnen und für akademische Zwecke zur Verfügung stellen. Das tat er auch, um sich für ein besseres Verständnis für jüdische Tradition in der breiteren Gesellschaft einzusetzen. Er brauchte 39 Jahre, um seine Übersetzung zu beenden. Der letzte Band seiner Talmudausgabe wurde 1935 veröffentlicht. Sein Lebenswerk für die Menschen des 21. Jahrhunderts zugänglich zu machen, war nicht nur eine einmalige Chance für mich, sondern auch ein großes Privileg, mehr über ihn und über jüdische Traditionen zu lernen. Stundenlang Textversionen zu vergleichen, klingt nicht sehr spannend. Doch als ich Masechet für Masechet editierte, hörte ich Musik in meinen Ohren, ohne Musik abspielen zu müssen. Sie war da, durch die Talmud-Texte. Sie entstand in meinen Ohren durch das bloße Lesen und Sichten der Texte in der Stille meines Arbeitszimmers, oft nach Mitternacht. Galenai ve'avita niflaot mitoratecha. Öffne meine Augen, dass ich das Wunderbare deiner Lehre sehe. Meine Augen wurden durch diese Arbeit geöffnet. Ich nahm und nehme sie als zutiefst bedeutungsvoll wahr. Nicht nur, um meine Text- und Lesekenntnisse zu verbessern, nicht nur, um mich an Goldschmidts zumal sehr kreativen Wortschöpfungen zu erheitern. In dem, was wir im Goldschmidt-Projekt machen, in dem, was Sefaria macht, erkenne ich zahlreiche Parallelen zu Goldschmidts Lebenswerk und zum Anliegen einer ganzen Generation deutsch-jüdischer Persönlichkeiten aus dem 19. und 20. Jahrhundert. Diese Generation, Leopold Zunz, Raphael Hirsch, Moritz Steinschneider, Heinrich Gretz, Abraham Geiger, Leo Beck, Selma Stern, Franz Rosenzweig, wollte jüdische Tradition für die jüdische akademische und breitere Öffentlichkeit zugänglich machen. Genau dies macht Sefaria auch. Alle jüdischen Menschen sollen einen Zugang zu den Texten ihrer Tradition finden können, egal ob sie tief in dieser verwurzelt sind oder noch nicht. Wir haben den Goldschmidt Talmud online gestellt, um Menschen zu ermöglichen, auf zahlreiche zentrale Texte der jüdischen Tradition in ihrer Sprache zugreifen zu können. Aber wir haben es auch gemacht, um an Goldschmidt zu erinnern und auf seine Werke aufmerksam zu machen.
Seine Jahrzeit ist am 1. Jahr. Damals, vor ein paar Wochen im Frühsommer, war das Digitalisierungsprojekt in vollem Gange. Aber Goldschmidts Jahrzeit haben wir einfach übersehen. Erst ein paar Tage später hat uns Chaim, wenn ich mich richtig erinnere, darauf aufmerksam gemacht. Das ist schade. Aber umso mehr freut es mich, dass die digitalisierte Version von Goldschmidts Übersetzung nun über Sefaria online verfügbar ist. Umso mehr freut es mich, dass seine Übersetzung Teil des digitalen Gedächtnisses werden kann und so viel mehr Menschen als zuvor inspirieren kann. Beim Lesen und Lernen mit Goldschmidts Übersetzungen sehen wir nicht nur in die Vergangenheit zurück, erinnern nicht nur an Goldschmidt und die geistesgeschichtliche Tradition, die er repräsentiert. Wir lernen mehr Torah, die als Baum des Lebens, als Etz Chaim bezeichnet wird. Jetzt und für die Zukunft. Ich hoffe, dass es insbesondere jüdische Bildungseinrichtungen im deutschsprachigen Raum sein werden, die mit Lazarus Goldschmidts Talmud-Übersetzung ihre Vermittlung jüdischer Texte und Traditionen auf intellektueller und spiritueller Ebene zugänglicher und anspruchsvoller machen können. Vielen, vielen herzlichen Dank, Hadassah Wende. Also ich zumindest habe jetzt wirklich große Lust bekommen, Talmud zu lernen. Und nun kommen wir auch tatsächlich zum absoluten Höhepunkt, zu dem Moment, auf den wir heute hingefiebert haben. Wir lernen jetzt zusammen Talmud. Ich übergebe an Mendel Etkin, welcher einen Abschnitt aus dem Talmud direkt von der deutschen Übersetzung bei sefaria.org unterrichten wird. Dies ist wahrscheinlich das erste Mal, dass dieser Text live direkt von Sefaria überhaupt unterrichtet wird. Ein Moment, der für Widerständigkeit und Durchhaltevermögen auf so vielen Ebenen steht. Was für ein Moment. Ja, vielen Dank. Ich werde zunächst zeigen, wie man diesen Text auf Sefaria aufmachen kann. Und ich werde meinen Bildschirm teilen. So. Ja, und zwar, wenn ihr auf Sefaria.org geht, dann gibt es zwei Möglichkeiten. Entweder kann man hier auf Talmud gehen und dann sich den Traktat aussuchen, den man lesen möchte. Oder man steigt ein in Daf Yomi, das ist hier rechts. Daf Yomi ist ein Programm, wo man nach 7 oder 8 Jahren den ganzen Talmud abschließt und für jeden Tag gibt es ein Daf, also eine Doppelseite Talmud. Und dann gehe ich hier auf Daf Yomi und das ist heute Beta 33. Und wie ihr seht, ist der Text hier auf Englisch. Das ist eine super Übersetzung von Steinsalz. Und um die deutsche Übersetzung zu öffnen, müssen wir erstmal auf den Text klicken. Und hier unten im sekundären Menü steht Translations. Da geht man auf Translations, das heißt auf deutsche Übersetzungen. Und dann kann man ein bisschen runterscrollen, wo steht German, Talmud Bavli von Goldschmidt und dann Select Translations. So, und jetzt habe ich die deutsche Übersetzung geöffnet. Jetzt kann ich dieses Menü schließen. Und jetzt kann ich dieses Menü schließen. Oder auch nicht. Und hier oben kann ich noch dazu den hebräischen Text öffnen. Okay. Genau, das ist der Daf für heute. Wir fangen ein bisschen früher an als 33a. Und zwar dachte ich hier von Ilma Kifin. Es geht hier, ich lese erstmal, ich lese den deutschen Teil. Ich mache das für ein bisschen größer. Sieht man das gut? Also steht die Mishnah, man darf nicht 2 Krüge nebeneinander stellen. Und es geht hier um Yom Tov, um einen Feiertag, wo Arbeiten verboten sind, genau wie am Schabbat. Und diese Krüge sind Krüge oder Fässer, man darf sie nicht nebeneinander stellen und auf dem Krug ein Topf und zwischen den Krügen Feuer anzünden, sodass der Topf auf diesen beiden Krügen steht und unten ist ein Freiraum, wo das Feuer brennt. Und das ist die Mishnah und dann sagt Rav Nachman, dass man darf die Steine des Abortes, das ist ein altes deutsches Wort für Toilette, am Festtage zurechtlegen. Und hier in der Fußnote erklärt Goldschmidt, das heißt aus den Steinen eine Art Sitz zurechtlegen. Das ist, man nimmt so Steine und man macht daraus also ein Klositz. Ja. Und die Frage ist, warum ist das erlaubt, wenn man nicht diese 2 Krüge nehmen darf und darauf den Topf tun? Warum darf man dann einen Toilettensitz sich zurechtbasteln?
Und dann sagt Raba dagegen, das ging Rav Nachman, man darf nicht 2 Krüge nebeneinander stellen und auf diesen einen Kochtopf setzen. Also wie kannst du dann sagen, dass es erlaubt ist, so eine Toilette zu bauen? Und dieser sagt, das ist aber anders dort, bei den Krügen ist das anders, weil man dort ein Zelt macht. Und hier erklärt Goldschmidt, der 3. Topf ein Dach bildet. Das heißt, es gibt ein Verbot am Schabbat, wie am Yom Tov, ein Zelt zu bauen. Und hier ist, wenn man dann diese 2 Fässer oder 2 Krüge nimmt und auf denen einen Topf macht, ist es wie eine Art Zelt, den man baut. Aber wenn man eine Toilettenschüssel baut, da gibt es kein Zelt, sondern man hat dann einfach so den Sitz und da ein Loch. Da ist kein Dach, da wird nichts überdacht. Deshalb sagt er ihm als Antwort, dass es ist nicht überdacht und deshalb ist es kein Zelt. Und sagt der Talmud weiter, dass Raba der Kleine sprach zu Rav Ashi, demnach ist es erlaubt, am Festtage einen Sitz herzustellen, weil man kein Zelt macht. Er meint hier, ein Sitz ist eine Bank, die von oben nach unten führt, also so eine Zementbank, ohne dass da irgendwas überdacht wird. Und er sagt, wenn man schon so einen Sitz machen darf, wie einen Toilettensitz, dann darf man doch eine Bank machen. Und dann sagt Rav Ashi zu ihm, dieser erwiderte, die Torah hat nur ein bleibendes Bauwerk verboten und nicht ein provisorisches Bauwerk. Dass diese Bank, die du sagst, ist nur ein bleibendes Bauwerk, aber die Toilette ist ein provisorisches Bauwerk. Aber die Rabbiner, die haben auch provisorische Bauwerke verboten und haben die Rabbiner beim provisorischen Bauwerk das Bleibende berücksichtigt. Das heißt, die Rabbiner haben das provisorische Bauwerk verboten, wegen des bleibenden Bauwerks. Das heißt, damit wären auch die Toilettenschüssel eigentlich verboten. Man sagt hier Goldschmidt, eine Fußnote beim Zurechtlegen der Steine im Abwort. Also eigentlich wäre das verboten, das stimmt, aber haben die Rabbiner es nicht berücksichtigt wegen der Züchtigkeit. Also das heißt, die Rabbiner haben es nicht verboten, diese Toilette zu bauen, weil ein Mensch, wenn er Notdurft hat, dann muss er auf Toilette. Und solche Situationen haben sie nicht verboten. Somit ist ein provisorisches Bauwerk wie eine Toilette, obwohl man erlaubt, und bleibende Bauwerke verboten. Und provisorische Bauwerke sind rabbinisch verboten, aber nicht Toiletten. Sagt der Talmud weiter, Rabbi Yehuda sagte, einen Feuerhaufen darf man von oben nach unten anrichten, nicht aber von unten nach oben. Sagt Goldschmidt hier, dass man darf nicht 2 Holzscheite nebeneinander legen und oben ein drittes auflegen, da dieses einem Zeltbau gleicht. Vielmehr halte man dies eine und lege 2 unten. Ebenso bei den weiter genannten Gegenständen. Also er meint hier, dass wenn ich so ein Lagerfeuer mache, dann nehme ich die Stöcke, die Holzstücke, lege sie so zurecht und lege oben eins drauf. Das ist so, als ob ich ein Zelt bauen würde, so eine Art Zelt. Und das darf man am Yom Tov nicht machen, sondern sagt, wie macht man das am besten? So, man nimmt den oberen und nimmt dann den unteren und hält den oberen fest und legt den unteren so, dass man so zuerst, als ob man zuerst das Dach bauen würde. Und am Yom Tov ist es hier vielleicht, fragt ihr euch, warum Lagerfeuer, was hat ein Lagerfeuer zu tun? Man darf ja kein Feuer machen. Am Yom Tov stimmt, man darf am Yom Tov kein Feuer machen, aber man darf bereits bestehendes Feuer weiter verbreiten. Und damit ich kein Zelt baue, muss ich zuerst vom Dach anfangen zu bauen und dann das obere Holz nehmen und dann die 2 drunter stellen. So sagt die Mishnah. Sagt der Talmud weiter. Dasselbe gilt auch von einem Ei, einem Topf und einem Bett und einem Krug. Also bei einem Ei, da gibt es unterschiedliche Meinungen, was es bedeutet, dass man zum Beispiel 2 Eier nimmt und dann ein drittes auf oben drauflegt, sodass man, als ob man ein Zelt macht. Bei einem Topf ist es so, dass man nicht 2 Töpfe nehmen soll und einen dritten drauflegen, weil es wieder so ist, als ob man ein Zelt macht. Und beim Bett ist es so, dass man nicht das Bett nehmen soll und dann auf die Latten legen, sodass das Bett unten einen Freiraum hat. Und bei einem Krug, also bei einem Fass, ist es so, wie wir das in der Mishnah gemacht haben, dass man 2 Fässer hat und oben noch den Topf oder ein anderes Fass. Und bei allen diesen Sachen soll man das andersherum machen. Man soll zuerst vom Dach anfangen und dann unten die entsprechenden Gegenstände hinstellen. Jetzt geht der Talmud weiter und sagt, man darf einen Topf nicht mit einem Spanne stützen, also ein Spanne ist so ein kleines Stück Holz, ebenso wenig eine Tür. Also hier geht es darum, um Sachen, die Mukze sind. Mukze bedeutet, dass diese Sachen
So wie Holz darf man am Schabbat nicht bewegen, sondern man darf Holz nur für einen bestimmten Zweck am Yom Tov bewegen, und zwar um damit Feuer zu zünden oder nicht zu zünden, sondern um Feuer zu verbreiten und Feuer anzufachen. Und er sagt, man darf, wenn man diese Holzspanne hat, man darf sie für keinen anderen Zweck benutzen, außer für Feuer. Deshalb darf man diese Spannen nicht nehmen und damit einen Topf stützen. Wenn der Topf nicht gerade steht, dass man dann die Spanne drunter legt, damit der Topf aufrecht steht und eine Tür ist. Jetzt fragt der Talmud, was ist gemeint mit einer Tür? Man könnte das so lesen, dass man nicht eine Tür benutzen darf, um einen Topf zu richten, damit der schief steht. Und das ist nicht logisch. Und jetzt sagt der Talmud, sage vielmehr ebenso wenig eine Tür. Das heißt, man darf diese Holzspanne nicht benutzen, um einen Topf zu richten oder um einen Topf zu stützen und eine Tür zu stützen, sondern diese Holzscheite sind nur dafür da, um sie zu verbrennen und damit am Yom Tov Feuer zu haben. Sagt, die Rabbanan lehrten, man darf einen Topf nicht mit einem Spanne stützen, ebenso wenig eine Tür, weil das Holz nur zum Heizen verwendet werden darf. Und Rabbi Shimon aber erlaubte dies, und das ist im Talmud eine besondere Situation, dass Rabbi Shimon hält nichts von Mukze und Rabbi Shimon erlaubt alles, was mit Mukze zu tun hat. Jetzt ein bisschen, wie viel Zeit? Ja, ein bisschen weiter. Man darf, sagt der Talmud, man darf am Festtage kein Vieh mit einem Stocke treiben. Das heißt, also wieder ist hier die Frage von Mukze, ich habe einen Stock und eigentlich darf ich diesen Stock für nichts anderes verwenden, als ihn zu verbrennen. Deshalb sagt der Talmud, man darf nicht diesen Stock nehmen, um damit ein Vieh zu treiben. Und Rabbi Elazar ben Shimon erlaubte dies. Und Rabbi Elazar ben Shimon ist also der Ansicht seines Vaters, Rabbi Shimon, den wir gerade kennengelernt haben, der vom Abgesonderten, von diesem Mukze nichts hält. Und er sagt der Talmud, also die Frage hier ist der Sohn von Rabbi Shimon hält auch nichts von Mukze, genau wie sein Vater, deshalb erlaubt er eigentlich, das Vieh mit dem Stock zu treiben. Und sagt der Talmud, nein, bei diesem Falle pflichtet auch Rabbi Shimon bei, weil es den Anschein hat, als ginge man zum Markte. Das heißt, Rabbi Shimon würde das erlauben, weil der Sohn von Rabbi Shimon erlaubt es, weil er nichts von dem hält, aber sein Vater, Rabbi Shimon, der eigentlich auch von Mukze nichts hält, würde diesen Fall verbieten, ein Vieh mit einem Stock zu treiben, weil es so aussieht, als ob man es zum Markte treibt. Das heißt, in dieser Situation hat es nichts mit Mukze zu tun, sondern es hat damit zu tun, dass man den Anschein macht, als ob man sein Tier auf dem Markt verkaufen will und deshalb das Vieh so auf der Straße treibt. Und diesen Fall würde auch Rabbi Shimon verbieten, aber sein Sohn, Elazar ben Rabbi Shimon, er erlaubt es, weil er nicht davon hält, dass es so aussieht, als ob man das Vieh zum Markte treibt. Sagt der Talmud weiter, der Dornstrauch ist nach Rabbi Nachman verboten und nach Rabbi Sheshet erlaubt. Hier geht es um einen Strauch, den man nimmt und man will, sagen wir, damit Fleisch braten und man benutzt ihn als Bratspieß, diesen Dornstrauch. Und jetzt ist wieder die Frage, darf man das machen, weil ein Dornstrauch ist ja auch Holz und Holz ist am Yom Tov nur erlaubt, um es ins Feuer zu legen und nicht für andere Sachen. Und sagt, oder nach Rabbi Sheshet ist es erlaubt. Und jetzt ist die Frage, um welchen Dornstrauch es geht. Alle stimmen überein, dass der Feuchte verboten ist. Also wenn der Dornstrauch feucht ist, darf man ihn nicht benutzen. Sie streiten nur über den trockenen Dornstrauch. Der eine, der es verbietet, sagt, Dornstrauch ist nicht erlaubt, sagt, das Holz sei nur zum Heizen zu verwenden, weil es ja Yom Tov ist. Und der es erlaubt, sagt, es sei einerlei, ob er selbst zum Braten verwendet wird oder ob die Kohle desselben zum Braten verwendet wird. Das heißt, derjenige, der es erlaubt, sagt, das Holz ist erlaubt, weil es macht keinen Unterschied, ob ich dieses Holz nehme und es ins Feuer lege und daraus Kohle mache oder ob ich es als Bratspieß benutze und es wird zusammen mit dem Fleisch verbrannt oder es wird zusammen mit dem Fleisch gebraten. Es macht keinen Unterschied. Und dann sagt die Gemara weiter. Und manche lesen, alle stimmen überein, dass der Trockene erlaubt ist. Sie streiten nur über den Feuchten. Also die einen sagen, das ist eine andere Version und sagen, alle erlauben den trockenen Dornstrauch, aber über den Feuchten streiten sie, wenn der Dornstrauch feucht ist. Und einer verbietet es, weil es ein solcher zum Heizen nicht verwendbar ist.
Also man kann mit Feuchten nichts heizen, wenn man ihn ins Feuer legt, er wird nicht verbrennen. Und der eine erlaubt es, weil man ja ihn zu einem großen Feuer verwenden kann. Also wenn das Feuer stark genug ist, dann kann man auch den feuchten Dornstrauch verwenden ins Feuer. Und jetzt die Frage, nach welcher Version geht man? Die sagt der Talmud, die Halacha ist, der trockene ist erlaubt und der feuchte ist verboten. Das ist, wir gehen hier wieder mit der ersten Lesart, dass der trockene Dornstrauch erlaubt ist und damit auch Fleisch zu braten. Und beim feuchten ist es verboten, auch damit Fleisch zu braten. Noch Zeit? Ja, gut. Sagte Talmud weiter. Rabba trug vor, eine Frau darf nicht in den Holzstall gehen, um von da ein Schürholz zu holen. Hier geht es darum, es gibt ein Holzstall und da liegen unterschiedliche Hölzer und sie darf dieses Schürholz nicht nehmen, um damit den Ofen auszuschaben. Ferner darf man ein am Festtag zerbrochenes Schürholz nicht zum Heizen verwenden, weil man mit Geräten nicht, aber mit Bruchstücken von Geräten heizen darf. Also hier geht es darum, dass dieses Holz, das die Frau holt, es ist ein Gerät zum Ausschaben des Herdes gedacht, um die Kohle zu entfernen. Und deshalb darf man ihn an Yom Tov nicht benutzen, um damit Feuer zu machen, weil er schon vorgesehen als ein Gerät. Und ebenso, wenn es vor dem Yom Tov, bevor der Yom Tov beginnt, hat man ein Gerät gehabt, was am Yom Tov zerbrochen ist, da darf man auch nicht die einzelnen Stücke benutzen, um am Yom Tov damit Feuer zu machen. Und sagt, demnach ist Rabba, also der Ansicht Rabbi Jehudas, der das Abgesonderte, das Mukze, verbietet, während doch Rabba am Festtag zu seinem Diener sagte, brate mir eine Ente und wirf die Därme, also die Gedärme vor die Katze. Also hier ist die Frage, also wie Rabba, der die Halacha davor gesagt hat, er muss dann der Ansicht von Rabbi Yehuda sein, dass der Abgesonderte verbietet. Aber das kann gar nicht sein, weil wir wissen von Rabba, der zu seinem Diener gesagt hat, brate mir eine Ente und wirf die Därme vor die Katze. Das bedeutet, dass diese Ente, die war vor dem Yom Tov, sie war eigentlich vorbestimmt als menschliche Nahrung. Und deshalb, wie kann er jetzt sagen, jetzt kannst du diese Ente nehmen und der Katze vorwerfen, weil diese Ente war nicht für die Katze vorbestimmt, die war für den Menschen vorbestimmt. Genau wie das Holz in der Halacha davor, genau wie das Holz dafür als ein Gerät vorbestimmt war, darf man dieses Gerät am Yom Tov, obwohl es zerbrochen ist, seine Einzelteile darf man nicht verbrennen. Genau hier würde man auch sagen, man darf diese Ente nicht braten und für die Katze werfen, weil diese Ente war vorbestimmt eigentlich für die Menschen, für die Nahrung des Menschen und nicht für die Katze. Das ist, warum verbietet er das Holz des Gerätes und erlaubt die Katze und erlaubt die Ente? Und er sagt, da hat er schon tags vorher daran gedacht, dass sie sonst verstinken würde. Also er meint schon, dass diese Ente war schon am Tag davor eigentlich für die Katze vorbestimmt. Und alle Sachen sind normalerweise dafür vorbestimmt, das irgendwie den Tieren vorzuwerfen, weil wenn man sie an Yom Tov braten würde und ohne Kühlschrank würde das dann rumliegen, dann würde es stinken. Deshalb sind alle Sachen eigentlich schon vor Yom Tov vorbestimmt, dass man sie irgendwie Tieren vorwirft, wenn man sie nicht schafft aufzuessen. Und deshalb ist dieser Fall mit dem vorigen Fall nicht zu vergleichen. Genau. Jeremy, Time? Ja, also wenn ihr auch für Daf Yomi interessiert seid, noch eine Anmerkung, ihr könnt zum Beispiel auf shiurim.com gehen, da gibt es auf Deutsch Daf Yomi von dem Rav Uri Sackheim zum Beispiel, ansonsten gibt es Daf Yomi auf Englisch, auf allen möglichen Internetseiten und ja, vielen Dank für eure Aufmerksamkeit, viel Spaß. Vielen, vielen Dank für das Unterrichten, für das Lernen. Auf Deutsch klingt das immer ein bisschen seltsam, aber für das Talmud Torah oder in dem Fall Talmud. Wir haben auch direkt Fragen. Ich möchte an dieser Stelle nochmal darauf hinweisen, dass jetzt alle Zuschauenden sehr gern Fragen stellen können, und zwar sowohl zur Übersetzung im Allgemeinen, wie auch zu dem, was wir gerade gehört haben aus dem Daf Yomi. Und wir werden das dann hier verfolgen. Ich habe auch schon ein paar erste Fragen. Und zwar direkt als erstes wurde gefragt, eine sehr persönliche Frage an Mendel Itkin, was die Motivation war, sich diese Übersetzung rauszusuchen und die für Sefaria aufzuarbeiten und sozusagen das selber in die Hand zu nehmen.
Ja, die Motivation war einfach, dass dieser Text vorhanden war und dass jemand 40 Jahre seines Lebens sich damit beschäftigt hat, den Talmud zu übersetzen. Und da es auf Deutsch keine andere Übersetzung gibt, also zumindest noch nicht, war das für uns einfach der perfekte Moment, weil auch damit das Werk gemeindefrei geworden ist. Und dann war das auch für uns sehr gut, dass wir selbst das benutzen können und selbst zu lernen und für die Lehrer das vorzubereiten. Und also wie das schon dass der Zentralrat gesagt hat, das ist eine sehr gute Quelle für den Unterricht und für alle, die sich für den Talmud interessieren. Shkoyach, wie ich gehört habe, wie man hier sagt. Ich komme ja aus der Chazaku Baruch-Ecke. Dann kam noch eine weitere Frage, und zwar eine eher kritische. Ich zitiere mal. Ja, es ist eine deutsche Übersetzung, allerdings sehr schwer verständlich und selbst für Deutsch-Muttersprachler schwierig. Warum wird nicht endlich eine neue Übersetzung ins Deutsche in Auftrag gegeben? Es wäre höchste Zeit, dem Talmud auch im deutschsprachigen Gebiet ein zeitgemäßes Gewand zu geben. Zitat Ende. Ja, dem stimme ich vollkommen zu. Also es gibt auf Englisch mehrere Übersetzungen und eine davon ist die Steinsalz-Übersetzung und die ist eine wunderbare Sache, um den Talmud zu lernen. Die Goldschmidt-Übersetzung ist wirklich schwer. Das ist, er übersetzt den Talmud und er gibt nicht so viele Erklärungen. Das heißt, man braucht trotzdem noch jemanden, der den Goldschmidt erklärt. Und warum es keine andere Übersetzung auf Deutsch gibt, ist, ich habe gehört, dass Rabbiner Moshe Baumel aus Basel angefangen hat, an einer zu arbeiten. Ich hoffe, dass er sie noch in den nächsten 40 Jahren vollenden wird. Ansonsten ist es ein sehr großer Aufwand, sowas zu machen. Und es fehlt auch die Finanzierung. Also ich würde mir schon auch eine neue, moderne Übersetzung mit vielen guten Erklärungen wünschen. Und also Goldschmidt ist natürlich schon ein Meilenstein, weil er der allererste ist. Nach ihm kam die englische Sanchino-Übersetzung und als später dann der Raff Steinsalz eine Übersetzung gemacht hat, er hatte schon mehrere Übersetzungen, auf die er zurückschauen konnte. Ja, das war die Goldschmidt-Übersetzung und die Sanchino-Übersetzung. Aber wir haben nichts anderes und wir nehmen das Allerbeste, was wir haben. Das klingt sehr vernünftig. Ich habe auch direkt eine weitere Frage in Bezug auf Übersetzung allgemein. Und zwar habe ich vor einiger Zeit die englische Übersetzung des Tanach von Robert Alter für mich entdeckt und schon beim ersten Reingucken gemerkt, dass es eigentlich viel mehr ist, als man bei Übersetzungen vermutet. Andere Übersetzungen ist man ja eigentlich auch schon gewohnt. Ich war die jetzt nun wirklich gar nicht gewohnt und habe plötzlich einen ganz anderen Blick bekommen. Und da ist mir erst richtig deutlich geworden, was Übersetzung eigentlich bedeutet. Das ist nämlich viel mehr als Übersetzung. Es ist ja auch Kommentierung. Es ist ja auch irgendwie ein ganz eigener Blick auf den Text. Es gibt ja auch sehr viel, auch im Talmud wird ja über die Übersetzung und über das Konzept Übersetzung geredet, also da auch von der Tora, soll man sie übersetzen, soll man sie nicht übersetzen. Und ich fand auch jetzt gerade nochmal ganz spannend, wenn ich sehe, okay, hier ist eine Fußnote von Goldschmidt, aber eigentlich ist es ja keine Fußnote, oder es ist zumindest mehr als eine Fußnote. Es ist eine Fußnote, die auch auf jeden Fall eine Interpretation beinhaltet, die manchmal mehr an Rashi erinnert als vielleicht an ein Lexikon. Wie geht man damit beim Arbeiten sinnvoll um? Also insbesondere auch für die, die gerade zuschauen und vielleicht Talmud nicht auf Aramäisch lesen können. Ja, also der Goldschmidt hat ja viel vom Rashi abgeschrieben und auch die Sachen, die wir gesehen haben, sind Rashi. Rashi hat eigentlich auch viel mehr geschrieben, das Goldschmidt nicht mit reingenommen hat. Und also ich würde mir die Steinsalz-Übersetzung anschauen, weil Steinsalz macht es wirklich wunderbar, dass er nicht nur die Übersetzung mit Fußnoten benutzt, sondern dass die Erklärung in den Text reinstellt und sie auch deutlich macht, indem die Übersetzung fett gedruckt ist und die Interpretation ist mager gedruckt. Und da kann man das nehmen. Aber so ist das, der Lesefluss wird viel einfacher. Und auch ist es so, dass man natürlich bei vielen Talmudstellen unterschiedliche Interpretationen hat. Also man kann nicht alle Interpretationen in den Text reinlegen. Man kann sich nur die aussuchen, die im Kontext am einfachsten ist für den Leser oder die man selber besonders mag. Aber wenn man sagen wir, wenn man halachisch an die Sache geht und sich fragt, was die Halacha, dann benutzt man nicht eine Übersetzung, sondern man schaut in vielen, vielen Kommentaren, in den Rishonim, Acharonim, was geht hier vor, wer ist welche Meinung, was ist hier der Kontext. Ja, das kann man in einer Übersetzung nicht wiedergeben. Also dafür muss man den Talmud studieren lernen und das kann man nur in der Yeshiva oder im Kollel aber nicht von einer Übersetzung.
sicher auch ein wichtiger Kommentar, um das so in Perspektive zu setzen, was wir hier machen. Es kam noch eine weitere Frage, auch eine eher praktische, die jetzt bezogen ist auf den DAF, den wir gerade gelernt haben. Und zwar, ist das relevant, wenn man am Schabbat im Garten sein Gartentischchen aufbaut? Also wir stellen uns jetzt vor, es gibt zwei Beine sozusagen, so dreieckige Beine und dann oben eine Platte. Und dann steht da drauf, muss man dann zuerst die Platte halten und sozusagen dann die Beine drunter schieben? Oder ist das quasi, kann man das darauf anwenden? Also in diesem Fall muss man das nicht machen, weil man nicht sich interessiert für den Platz darunter. Hier ist, was wir besprochen haben, ist, man nutzt den Platz dazwischen, zum Beispiel um Feuer zu machen. Aber wenn der Platz darunter leer bleibt, wie zum Beispiel bei dem Tisch oder für die Beine oder so, dann muss man das nicht machen. Das gilt nicht als ein Bauen des Zeltes. Aber was ein Bauen des Zeltes zum Beispiel gelten würde, ist, wenn zum Beispiel Kinder 2 Stühle nehmen und zwischen den Stühlen eine Decke spannen. Das wäre ein Zelt, was man bauen würde. Deshalb soll man zuerst, wenn man das machen möchte, zuerst die Decke nehmen und dann die Stühle drunter stellen, um so ein Zelt zu bauen. Eine sehr praktische Frage. Ich weiß das ja auch sehr zu schätzen, weil man ja oft gerade so rabbinischerseits dann eher sehr viele mögliche Antworten bekommt. Aber jetzt hier eine klare Frage, klare Antwort. Es kam jetzt eine ganz andere Frage wieder. Wir wechseln sehr zwischen den Themen. Und zwar zum Tag der Deutschen Einheit. Das war ja jetzt schon erwähnt worden, dass auch mit der Vereinigung oder Wiedervereinigung quasi von Goldschmidt und dem Rabbinerseminar. Aber es wurde eben auch nochmal allgemein gefragt, habt ihr euch den Tag der Deutschen Einheit absichtlich ausgesucht oder ist das reiner Zufall? Denn ich finde, dass dieser Schritt führt gewissermaßen zu Einheit. Schön. Ja, also diesen Tag hat mein Freund Jeremy ausgesucht und natürlich hat er sich bewusst diesen Tag ausgesucht, was ich auch als einen sehr klugen Schritt anschaue. Weshalb, ja, das war sehr bewusst und das war gut so. Vielleicht auch noch eine Frage, die sich bezieht auch ein bisschen auf das, was wir vom Zentralrat gehört haben und auch vom Rabbinerseminar, also jetzt natürlich mit Repräsentantinnen. Und zwar, wie sehr ist die Hoffnung auch, dass diese deutsche Übersetzung bei Sefaria auch von Nichtjüdinnen, Nichtjuden genutzt wird, gesehen wird, lesen wird. Es kam ja auch das Thema Antisemitismus und Falschzitate auf, auch jetzt in deiner Zusammenfassung oder deinem kurzen Einblick in Goldschmidts Leben. Wie sehr ist das auch ein Aspekt, jetzt das öffentlich zugänglich zu machen? Also unsere Aufgabe ist, das zugänglich zu machen und davon zu berichten. Und jeder, der es nutzen will, wird das nutzen. Also es ist jetzt einfacher als zuvor es je gewesen ist, die deutsche Übersetzung zu benutzen. Und wir wünschen natürlich auch, dass sowohl Nicht-Juden als auch Juden diese Übersetzung nutzen werden. Aber inwiefern, in welchen Projekten, ich habe jetzt besonders keine Projekte, die ich mir vorstellen kann, was die Nichtjuden haben. Aber ich denke, viel, was an der Universität zum Beispiel, wenn die Menschen Judaistik zum Beispiel studieren, oder dann werden sie das schon mit gewiss nutzen. Ich weiß nicht, ob man mich hört. Ja. Okay, super. Ja, das ist die Hoffnung. Dann, wenn man mich hört, zweite Frage, und zwar, welche Quellen halt, auch es wurde ja auch so ein bisschen angerissen, aber vielleicht noch nicht ganz sozusagen ausführlich besprochen, welche Quellen hat Goldschmidt genutzt? Insbesondere hat er direkt aus dem Aramäischen übersetzt oder auch eine hebräische Übersetzung verwendet und sozusagen auf welche Arbeiten hat er aufgebaut? Also wenn man sich die erste Ausgabe anschaut des Talmuds, die er gemacht hat, da ist auch der hebräische oder aramäische Text mit dabei und da ist auch ein Apparat mit dabei, wo er genau angibt, welche Manuskripte er benutzt. Und das unterscheidet sich, also es gibt unterschiedliche Talmud-Manuskripte und Goldschmidt hat versucht, die ältesten zu benutzen. Er ist nicht immer konsequent geblieben mit einem Manuskript, sondern er ist immer hin und her gesprungen. Deshalb kommt es auch manchmal vor, dass das Sefaria zum Beispiel, dass der hebräische Text in Sefaria anders ist als die deutsche Übersetzung. Und das ist uns ein paar Mal aufgefallen.
aufgefallen, weil und wir haben uns gefragt, warum ist das so? Und dann mussten wir in der ersten Ausgabe nachschauen, wo Goldschmidt angibt, dass er ein anderes Manuskript benutzt hat, wo zum Beispiel dieser Text fehlt. Und das heißt, also er hat mehrere Manuskripte benutzt dafür, und also zum Beispiel München Manuskript auch. Und aber er hat direkt daraus übersetzt, genau. Und natürlich mit Hilfe von Rashi und Tosfot und den allen Kommentaren, sonst ist das nicht möglich zu verstehen, was im Talmud überhaupt los ist. Sehr, sehr spannend. Führt vielleicht auch ein bisschen zur nächsten Frage, und zwar jetzt in diesem Zusammenhang mit Sefaria. Was war die größte Herausforderung? Also ich habe ja das Segmentieren schon mal so ein bisschen angerissen. Das habe ich mir zumindest vorgestellt, dass das sehr schwierig ist, damit das auch genau alles zueinander passt. Das ist ja auch bei Sefaria wirklich gut gemacht, dass man immer sehr genau weiß, welche Quellen es zu diesem Abschnitt gibt. War das Schwierigste oder war etwas ganz anderes schwierig? Ja, das war eigentlich die Arbeit, die am meisten Aufwand gemacht hat, weil man auch sehr viel den Text lesen musste und schauen, was entspricht dem hebräischen Text, wo fängt welcher Abschnitt an. Und dafür saßen wir natürlich die meiste Zeit. Dann mussten wir natürlich auch Fehler korrigieren, die bei der Digitalisierung entstanden sind, weil die Textvorlage war jetzt nicht so sauber, nicht in so einer super Qualität, und deshalb sind auch OCR-Fehler entstanden, die wir dann im Nachhinein noch korrigieren mussten, weil sonst wäre der Text dann wirklich unlesbar gewesen. Also das war auch eine besondere Herausforderung, dass wir durch den Talmud nicht nur einmal gegangen sind mit der Segmentierung, sondern auch mit der Textkorrektur noch einmal durchgegangen sind. Genau. Wow. Okay, es wird immer beeindruckender. An dieser Stelle denke ich, wir haben jetzt ein paar Fragen zumindest schon mal stellen können. Weitere Fragen dürfen auch gerne noch im Anschluss gestellt werden, sowohl an Beis Hillel als auch an die anderen Partnerorganisationen, als auch, habe ich mir sagen lassen, Mendel, an dich persönlich. An dieser Stelle danke ich nochmal allen, die das hier möglich gemacht haben, allen Partnern, die involviert waren, allen Freiwilligen, die sich auch daran gesetzt haben und das jetzt möglich gemacht haben, dass wir alle uns mit diesem Text auf Deutsch öffentlich beschäftigen können. Und wünsche in die Welt einen schönen Abend oder Morgen, je nachdem, wo man sich befindet. Und frohes Talmudstudium.